Servus, ich bin der Rego und ich kriege heute schon wieder Mitbringsel. Ein schön schwarzes Bier, ein Stout Obama Hope. Ihr seht es nicht, aber ganz gemütlich sitzt der Barack Obama da drauf. Also riechen tut schon wirklich wie ein schönes Stout. Die Farbe ist natürlich. Ja klar, Obama ist mal schwarz sein. Ein karamellfarbiger, ganz feinporiger Schaum. Ein bisschen mehr reinschütten. Bis sich der zusammengesetzt hat, lesen wir mal, was draufsteht. 6,2% Alkohol ist einmal gut. Also der Geruch typisch herrlicher Stout-Geruch. Das ist was Ukrainisch, das kann ich nicht lesen. Doch, da ist was Englisches auch dabei. Barack Obama was the 44th and first black president in the United States und so weiter. Er sollte eigentlich Frieden schaffen, hat sich aber einen Scheiß darum gekümmert, als die Russen 2014 in der Ukraine einmarschiert sind. Ich denke, die haben das Bier gebraut als Erinnerung daran, dass der Obama sich einen Scheiß darum gekümmert hat, was in der Ukraine passiert ist. Der Hummer ist auch noch mit drauf, Bier ist zusammengeruckt. Leicht säuerlicher Geruch. Ganz ein weinliches, angenehmer Geschmack, leicht Kaffeenoten dabei, so wie so Röstaromen. Gut. Ja, gutes Bier. World Beer Idol. Man ist irgendeine Fake-Bronzemedaille angeblich gewonnen. Made in Ukraine. Gute 6%. Also, hast du schon gesagt. Hat eine gute Rezenz, einen angenehmen Nachgeschmack. Schmeckt man. Merci fürs Mitbringen. Ich glaube, das war das erste politische Bier, das ich getrunken habe. Trotzdem gut. Ich wünsche euch was. Pfiat euch. Servus.